sais que l'Éternel nous a fait grâce d'être là pour écouter sa parole. Ich weiß, dass der Herr uns Gnade getan hat, dass wir heute hier sein können, um sein Wort zu hören. La Bible nous dit un jour, Die Bibel sagt uns, dass eines Tages, Jésus, après avoir prêché, dass Jesus, nachdem er gepredigt hat, et dass er danach auf den Berg hinaufgestiegen ist. je me demande pourquoi tant de gens sur Jésus à la montagne. Und ich habe mich immer gefragt, weshalb Jesus den Berg hinaufgestiegen ist. Et bien aimé, à la montagne parce qu'il a besoin d'aider à Er ist auf den Berg gegangen, weil er sich mit dem Herrn treffen wollte, also sich mit seinem Vater treffen wollte. C'est la même chose puisque nous allons à Indy. Das ist auch dasselbe, weil wie wir Handys haben zum Beispiel. Et à chaque fois, c'est tout chargé parce que ceux qui sont chargés, on dit la communication exacte. Und das müssen wir jedes Mal aufladen, weil ohne dass wir es aufladen, haben wir keine Möglichkeit, um zu kommunizieren. Und wenn es wieder geladen ist, gibt es mir und dir die Möglichkeit dazu, irgendwo anzurufen. Et la Bible nous dit, und die Bibel sagt uns, chaque fois Jésus a montagne, dass jedes Mal, als Jesus auf den Berg hinaufgestiegen ist, und als er dann wieder heruntergekommen ist, hat wieder was Neues angefangen. Die Bibel sagt uns, dass als Jesus eines Tages runtergekommen ist, sind die Jünger schon mal vorausgegangen, und zwar sind sie auf dem Boot gewesen. Und nach einigen Nächten ist Jesus nachgekommen. Und Jesus ist auf dem Wasser gelaufen. Die Jünger haben ihn vom Weiten gesehen. Die sagten, wow. Das kann nur ein Phantom sein. Nur ein Phantom kann über Wasser laufen. Und Jesus ist dann also immer näher gekommen. Und sie hatten immer mehr Angst. Weil wenn uns etwas sehr überrascht, dann haben wir auch Angst gleichzeitig. Weil wir nur aus Körper bestehen. Und sie hatten Angst. Sie hatten wirklich Angst. Und Jesus sagte, habt keine Angst. Ich bin es, Jesus. Weil Petrus war wirklich jemand, der immer es eilig hatte. Er sagte, Jesus, wenn du es bist, dann rufe mich. Damit ich da gehen kann, wo du auch gehst. Damit ich verstehen kann, dass es kein Phantom ist, sondern dass du es bist. Halleluja. Genau wie ich es am Freitag gesagt habe. Wir geben den Dämonen viel zu viel Freiheit. Wir können so viele Namen nennen von Dämonen. Und wir sind wirklich dazu in der Lage, es uns zu merken. Aber die Dinge, die wirklich wichtig sind, die sind wirklich schwer, um sich zu merken. Und Jesus sagte, nein, ich bin es. Komm. Und Petrus ist über Wasser gelaufen. Alléluia. Aber davor haben sie ihn wie ein Phantom gesehen. Die haben gesagt, also die dachten, dass nur ein Phantom dass nur Phantome irgendwie. Und so ist es in unserem Leben. Wir denken immer, dass große Dinge woanders geschehen können, aber nicht bei Jesus. Vor allem, wenn wir vor einem Problem stehen. Und wenn die Situationen wirklich sehr groß sind, dann denken wir, dass es größer ist als Gott. Man sagt immer, nein, es ist nur ein Phantom. Aber Jesus sagt, nein, ich bin es. Wir lesen unsere heutige Nachricht in der Bibel. In Matthäus Kapitel 16, Verset 13 à 20. Vers 13 bis 20. Matthieu 16, 13 à 20. Matthäus 16, 13 bis 20. Wir werden heute viel im Buch Matthäus lesen. Matthieu 16, 13 à 20. Matthäus Kapitel 16, Vers 13 bis 20. Matthieu 16, 13 à 20, lisons Jésus. Amen. Jésus étant arrivé dans le territoire de Césarée, de Philippe,
demandant à ses disciples, qui dit-on que je suis? Moi, les fils de l'homme. Ils répondirent, les uns disent que tu es Jean Baptiste, les autres Élie, les autres Jérémie, ou l'un des prophètes. Et vous, leur dit-il, qui dites-vous que je suis? Simon-Pierre répondit, tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Jésus, reprenant la parole, lui dit, tu es erré, Simon, fils de Jonas, car ce ne sont pas la chair et le sang qui t'ont révélé cela, mais c'est mon Père qui est dans les cieux. Et moi, je te dis que tu es Pierre, et que sur cette pierre, je bâtirai mon église, et que le porte du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux, et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. Alors, il recommanda aux disciples de ne dire à personne qu'il était le Christ. Amen. Est-ce que nous mettez la parole de Dieu à vous? Les bien-aimés, Meine lieben Geschwister, Jesus a tenu par vous. Jesus hat sie gefragt, Alors, was hört ihr denn über mich? Alléluia. Die haben ihm geantwortet, ja, dass du Johannes der Täufer seist, dass du ein Prophet bist. Ach so, dass er mit einem Geist arbeitet. Und hat ihm sehr viele Namen gegeben. Meine lieben Geschwister, es kommt in unserem Leben vor. Das kommt in unserem Leben vor. Wenn du jemanden fragst, was sagen denn die anderen über mich? Wirst du sehr viele Dinge hören. Ist es dir schon mal passiert? Es ist sehr wichtig. Alléluia. Was sagen die anderen über mich? Et après cela, und nachdem kriegst du diejenigen, die bei dir sind, die du wirklich sehr gut kennst. Was sagt ihr denn über mich? Alléluia. Et c'est la même chose, mes bien-aimés, je vois. Das ist dasselbe an diesem Tag gewesen. Jean-Baptiste. Sie sagen, du seist Johannes der Täufer. Oder du seist Elia. Man hat ihm sehr viele Namen oder Formen gegeben. Weil sie diese Revelation nicht hatten. Tu ne peux dire les choses dans mon signe, tu n'as pas la révélation. Du kannst nicht was über jemanden sagen, wenn du die Wahrheit gar nicht kennst. Du kannst nichts über den Himmel sagen, wenn der Herr es dir nicht gesagt hat. Du kannst nichts über den Himmel sagen, wenn du nicht mit dem Heiligen Geist arbeitest. Und jetzt hat sie gefragt, was sagt ihr denn über mich? Oh, mes bien-aimés. Meine lieben Geschwister, Pierre, Petrus, tellement ça va toujours précis. Weil er hat es immer sehr Et eilig. tellement à ce qui vraiment permet à Jésus. Und weil er sehr nah an Jesus Et war. tellement à l'égard de Jésus lui. Und weil er Jesus sehr liebte. Du kannst niemals dem Herrn nahe sein, wenn du ihn nicht magst. Auch wenn er die Gnade tut. Wie er es beim Pharao getan hat. Obwohl er ein Heide war. Aber der Herr hat ihm gezeigt, welche Dinge kommen. Und wenn der Herr jemanden gewarnt gibt, weil er ein Ziel hatte für Israel. Alléluia. Jesus sagt, was denkst du über mich? Was denkst du über Jesus? Für wen hältst du Jesus? Genau da befindet sich das Problem. Du kommst in die Gemeinde, aber wie siehst du Jesus? Liest du die Bibel, aber wie siehst du ihn? Du kommst zum Nachtgebet, aber wie siehst du ihn? Alléluia. Et Pierre a dit, tu es le fils de Dieu. Und Petrus sagte, Quelle nein, révélation? das ist Gottes. Tu es le fils de Dieu. Das ist die wahre Revelation. Mais bien aimé dans le Seigneur. Meine lieben Geschwister im Herrn, Ce que tu y vas, wenn du Leute fragst, bah oui, nous sommes méchants.
sagen sie ja, du bist gemein. Du redest zu viel. Du machst dies. Du machst das. Du bist so. Du tust so. Sie geben dir sehr viele Details. Alléluia. Macht es eines Tages in deinem Leben. Tu n'as qu'à 3 personnes. Frag so 2, 3 Personen, die dich auch nur vom Weib, mit denen du nicht so nah bist. Wie seht ihr mich? Alléluia. Amen. Und du wirst sehr viele Antworten kriegen. Jesus wurde in verschiedenen, aber als dann die wahre Revelation kam, sagte Jesus, sag es nicht den Leuten. Sag es nicht den Leuten. Jesus hatte gar keine Angst. Er wollte nur nicht, dass ein Skandal darum war. Deswegen sagte er, sagt es nicht den Menschen. Dass ich der Sohn Gottes bin. Das ist die Revelation. Du kannst nicht sagen, dass Jesus der Sohn Gottes ist, wenn du selbst diese Revelation nicht hattest. Wenn du nicht mit ihm gehst, kannst du ihn auch nicht wirklich kennen. Und du kannst auch nicht mit ihm gehen. Halleluja. Vom Weitem sagst du, er sei arrogant. Er ist gemein. Er ist so. Er ist so. Aber sei mal ganz nah an ihm. Halleluja. Dann siehst du, dass die Dinge, die du über ihn gedacht hattest, von deinem Gedächtnis gelöscht wurden. Du wirst dann sagen, oh, so ist er gar nicht. Genau so ist es mit Jesus. Auch als Jesus Leute geheilt hat, er sagt immer, sag nicht, dass ich dich geheilt habe. Und wenn man ihn gefragt hatte, sagte man immer, ja, jemand hat mich geheilt. Und sein Name war Jesus Christus. Aber meine lieben Geschwister, was sagst du über Jesus? Und man sieht es daran, wie du dein Leben führst. Wie du Jesus in deinem Leben siehst. Vielleicht siehst du ihn nur als Johannes der Täufer. Vielleicht siehst du ihn nur als Prophet. Vielleicht siehst du ihn nur als Sohn von Gott. Aber wenn du ihn als Erlöser und Retter siehst, egal wie du dich versteckst, die Menschen werden einen Unterschied machen. Auch wenn du nur so wirklich als Erlöser und Retter in deinem Leben empfängst, während die Leute es dir sagen, dass du, wie du dein Leben führst, du kennst den Herrn. Halleluja. Petrus, man hat zu ihm gesagt, dass er Jesus kennt. Er sagt, ich kenne ihn nicht. Auch beim zweiten Mal. Dann sagte eine Frau, du redest genauso wie er. Weil er Jesus wirklich kannte. Er war mit Jesus. Er ist mit Jesus gegangen. Du kannst nicht die Revelation von Gott empfangen, wenn du nicht... Man kriegt nur die Revelation, wenn man wirklich ihn als Erlöser... Und er gibt auch nur die Revelation, wenn du ihn als Vater siehst. Jesus sagte, c'est mon Père qui vous a révélé cette chose. Es ist mein Vater, der euch das gezeigt hat. Que je suis le Fils de Dieu. Dass ich der Sohn Gottes bin. Il est vraiment le Fils de Dieu, Jésus. Er ist wirklich der Sohn Gottes. Sois en considération la vie. Nimm das wirklich als Basis in dein Leben. Und tu es auch jeden Tag. Dass du das wirklich ob du ihn kennst oder nicht. Meine lieben Geschwister, ich sage jedes Mal, es ist gut, dass ihr hierher kommt. Aber wenn ihr Jesus kennt, ist es derjenige, der Jesus kennt, und derjenige, der Jesus und bevor er handelt, handelt er nicht nach sich selbst, sondern so wie der Heilige Geist handelt. Weil er Jesus kennt. Wie siehst du ihn? Seitdem du hierher kommst, was ist Jesus für dich? Wer ist Jesus für dich? Und diejenigen, die über dich sprechen, was sagen sie über dich? Halleluja.
Wenn die Leute nichts Gutes über dich sagen können, dann gibt es noch nichts Gutes in deinem Leben. Wenn die Menschen nichts Gutes über dich sagen, dann solltest du wirklich über dein Leben sagen. Dann bist du noch nicht auf dem Weg. Dann gehst du noch nicht auf den Weg. Weil diejenigen, die mit Jesus sind, denen hat Gott die Möglichkeit gegeben zu sagen, er ist der Sohn Gottes. Und weil er Sohn Gottes ist, ist er Gott. Ist Jesus wirklich Gott in deinem Leben? Halleluja. Amen. Was sagst du über Jesus? Si le Seigneur, wenn er Gott ist, si le Fils de Dieu, wenn er der le Sohn Dieu Gott créateur, tu dois respecter cet Dieu-là. Dann solltest du diesen Herrn auch Tu respektieren. dois respecter la parole de Dieu. Dann solltest du sein Wort Est-ce respektieren. qu'on respecte vraiment le Bananza? Respektierst du das Wort Gottes? Vous savez, dans le temps où tu as la début, le rôle avait un double visite. In dieser Zeit haben alle zwei Gesichter. L'église, nous sommes des chrétiens. In der Kirche sind wir Christen und draußen sind wir Heiden. Halleluja. Amen. Deswegen kann man nichts Gutes sagen. Aber du solltest dich auch bemühen, Jesus zu kennen. Und das auch die Leute, die dich kennen oder die dich nicht kennen. Wandel nicht nur gut vor den Leuten, die dich kennen. Sei nämlich gut bei den Leuten, die dich nicht kennen. Es wird dazu führen, dass eines Tages ich kannte dieses Problem. Ich war mal am Freising am Bahnhof und ein Bruder ist mir gekommen. Und er fragte, kennst du mich? Ich sagte nein. Und er sagte zu mir, ich habe dich in der Klinik gesehen. Du hast moderiert. Aber ich kenne ihn nicht. Deswegen führe ein gutes Leben. Sei wirklich einer, der wirklich im Wort lebt. Weil das Wort Ach so, das Wort ist unser Leben. Wir können tanzen, wie wir wollen. Wir können singen, wie wir wollen. Aber wie kennst du Jesus? Halleluja. Es gibt Leute, die sagen wirklich, ja, er ist der Herr. Und er ist dann auch wirklich, es ist dann auch möglich, weil er wirklich als Erlöser und Retter sieht in seinem Leben. Und Jesus sagte zu Petrus, auf dich werde ich meine Gemeinde richten. Du hast die Revelation vom Herrn empfangen. Wenn der Heilige Geist nicht da ist, gibt es keine Revelation. Es ist der Heilige Geist, der uns die Dinge und er gibt uns die Möglichkeit, die Sprache des Herrn zu verstehen. Wie kennst du ihn? Ich möchte, dass du nur wegen der Stimmung hierher kommst. Aber dass du ihn kennenlernst. Wenn du weißt, dass jemand Gott ist, dann wirst du vor ihm zittern. Weil die Bibel sagt, wenn er steht, bewegen sich die Berge. Er kann diese Welt mit seinen Händen zerstören. Er kann es platt machen und keiner kann ihn helfen. Keiner kann ihn auch fragen, warum hast du das getan? Weil er Gott ist. Wie siehst du ihn? Wie sehen dich die Leute? Halleluja. Amen. Ich habe dir heute diese Hausaufgabe gegeben. Frag die Menschen, wie seht ihr mich? Und du wirst sehr viele Antworten kriegen. Manche werden sich auch schämen, um sie zu sagen. Er könnte sagen, ja, du bist jemand, du redest zu viel, aber danach... Wenn er dir sowas sagt, dann wird er euch trennen. Weil der Mensch die Wahrheit nicht ertragen kann. Halleluja. Diese Revelation, die Petrus hatte, dass er der Sohn Gottes ist. Vous savez, la vérité, Die Wahrheit kann jemanden
müde machen. Weil es kann dich auch demotivieren, weil du die Wahrheit einfach gehört hast. Aber mit der Zeit wird diese Wahrheit in dir arbeiten. Es kann dich wieder auf den rechten Weg bringen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Es ist gut, wenn die Menschen gut über dich sprechen. Aber es soll auch wirklich so sein bei dir. Alléluia. Amen. Sei kein Schauspieler. Die Leute sehen dich anders, aber du machst was ganz anderes. Aber Jesus, il est le fils de Dieu. Als man ihm gesagt hat, du bist der Sohn. Réellement, il est le fils de Dieu. Und weil er wirklich der Sohn ist. Weil diejenigen, die er getan hat, wirklich Alléluia. der Sohn Gottes ist. Er sagte zu den Pharisäern, dass ich auch an den Tagen, wo es keine Wunder geben sollte, hat er wundervoll gemacht. Weil er der Sohn Gottes ist. Oui, mais bien aimé, Wisst ihr, meine lieben Geschwister, in unseren Ländern, wenn der Sohn vom Präsidenten was machen will, auch wenn zum Beispiel Polizisten älter sind, aber weil er der Sohn des Präsidenten ist, will er und er was machen möchte. Alléluia. Deswegen, wenn Jesus sagt, die Dämonen sollen verschwinden, dann gehen sie auch. Pourquoi? Warum? Parce qu'il est le fils de Dieu. Weil er der Sohn Gottes ist. Il est Dieu. Er ist Gott. Tout est seigneur respecté. Alles. Tout est seigneur fou comme Alles sollte vor ihm. Und auch unter dem Wasser, alles kniet nieder vor ihm. Alléluia. Amen. Warum hast du Angst vor Dämonen? Warum hast du Angst vor Hexen? Jesus ging über Wasser und man sagte, es kann nur ein Phantom sein, der über Wasser läuft. Weil sie die Revelation, dass er der Sohn Gottes ist. Wisst ihr, wenn ihr jedes Mal mit jemandem Zeit verbringt, ihn die ganze Zeit verbringt, dann seht ihr ihn immer als normal. Alléluia. Amen. Et c'est ça qui se fait dans l'Europe. Und das ist, was in Europa passiert. Alléluia. Amen. Oh, on a dit c'est normal. Du siehst jeden als normal. Il y a ça, c'est normal. Das, was er macht, kann ich auch. Das ist normal. Ich nehme das und er nimmt Il y a das. ça, Er hat ein normal. Haus, ich habe auch ein Haus. Das ist normal. Parce que Weil du neben dieser Person sitzt. Deswegen siehst du ihn als normal. Und die Jünger fanden einige Dinge dann auch normal. Deswegen wollte Gott ihnen zeigen, dass die Person, die neben euch ist, ce n'est pas seulement un homme, es ist nicht nur ein Mensch. mais c'est 100% Dieu comme le pasteur nous a Er dit. ist 100% Gott, 100% Dieu, mes bien-aimés. so wie unser Pastor gesagt hat. Alléluia. Auch wenn er zu Fuß gegangen ist, auch wenn er manchmal müde gewesen ist, parce qu'il est 100% homme. weil er auch 100% Mensch war. Aber er ist jedes Mal auf den Berg gegangen, damit er betet. Und als er wieder runtergekommen ist, war er 100% Gott. Und die Wunder wurden vollbracht. Verändere die Sicht, die du gegenüber du wirst sehen, dass auch alles in deinem Leben sich verändert. Ändere die Sicht, die du hast. Sei nicht so, wie andere Jesus sehen. Oder seh nicht so, wie ihn andere sehen. Sei anders. Sehen als Même si Erlöser. rien ne marche, Auch wenn nichts il est le klappt, Fils de Dieu. er ist der Même si je manque quelque chose dans ma Auch vie, wenn il est le Fils de Dieu. er ist das Oh, mes bien-aimés, Mein lieben ce qu'on Geschwister, suit comme un ensemble dans la vie. wenn du ihn wirklich als Gott in deinem Leben siehst, Non. Nzambe ana relation avec Nzambe. er wird dir wirklich zeigen, dass er Sur Gott tous les ist. plans. Über egal was, Sur tous les plans, mes bien-aimés. bei egal welchen Situationen. Alléluia. Amen. Nzambe azalaki na bana na Israël. Gott war mit den Kindern von Israel, oder mit den Na Israeliten. conseil de pas bazalaki. Wo? Na conseil. ezali mwa petit ville ya kati ya Égypte. Ach so, okay, in Gosel, da wo sie waren, bapambolamaki. sie waren gesegnet. Malgré l'Égypte. Auch obwohl sie in Ägypten waren. Mais bazalaki bien. Aber es ging ihnen gut. Bapambolamaki na ntango ya Joseph. Sie waren gesegnet in der Zeit von Josef. Parce que Dieu était avec eux. Weil Gott mit ihnen war. Alléluia. Amen. Considérez Jésus comme Seigneur et Sauveur. Sehe Jesus als dein Erlöser und Retter. Même si tu es à Munich. Auch wenn du hier in München bist.
Considéré comme Seigneur et Sauveur. Den als Erlöser und Retter. Vous savez, mes bien-aimés, Wisst ihr, meine Geschwister, wenn wir Menschen, wenn wir Brot zum Essen und Wasser zum Trinken haben, dann sehen wir alles als normal. Aber dann sehen wir Jesus als Erlöser und Retter, wenn wir Probleme haben. Dann siehst du ihn erst als Gott. Aber wenn du schon gegessen und getrunken hast, dann geht es dir gut. Dann hast du keine Probleme. Du hast deinen Aufenthalt. Du bist verheiratet. Du hast eine Arbeit. Du hast Kinder. Du sagst wow. Dann sagst du, ich ruhe mich aus und werde glücklich. Und du vergisst, dass er dein Erlöser und Retter ist. Er sagt zu den Kindern Israels in Deuteronom 6. Genau, 5. Moses. Er sagte da, wenn ihr essen werdet, trinken werdet, dann vergesst nicht, dass ich Gott bin. Ich werde Gott bleiben, auch wenn ihr essen und trinken werdet. Das ist unser Problem. Wie siehst du ihn? Wenn du ihn einfach nur als normal siehst, dann werden deine Sachen auch normal laufen. Wenn du ihn aber als Gott siehst, wird er wirklich als Gott in deinem Leben handeln und Wunder vollbringen. Er fragte, was sagen die Leute über mich? Halleluja. Amen. Was sagen die Leute über mich? Meine lieben Geschwister, manche kennen ihn als den Sohn Gottes. Ich möchte dir heute sagen, die Revelation ist, dass er Gott ist. Weil die Bibel sagt, bevor Himmel und Erde war, war Jesus schon da. Jesus ist das Wort. Das Wort, das Gott gesagt hat im Genesis. Das ist dasselbe Wort, was dann auch auf dem Kreuz gesprochen wurde. Dass mit ihm wir gerettet werden. Halleluja. Amen. Geh raus aus aus Dingen, die nicht wichtig sind. Und considérez sérieusement. Mais bien, mais nous devons considérer comme Seigneur et Sauveur. Wenn du wirklich als Erlöser und Retter siehst, selon parole de Dieu. Dann bist du jemand, der wirklich. Il n'agit pas selon son intelligence. Du wirst nicht nach deiner Intelligenz handeln. Du wirst so handeln, wie es Wort Gottes ist. Die Person, die mit Gott ist jemand mit großem Herzen. Il connaît bien le pardon. Er kennt et il sait aussi pardonner. Und er kann auch verzeihen. Alléluia. Amen. Diese Dinge sehen wir bei Jesus. Als man ihn eine Prostituierte brachte, man dachte, man wird sie steinigen. Aber Jesus hat angefangen, Dinge zu schreiben, die Menschen nicht lesen konnten. Es gibt manche Dinge, die können nur Leute lesen, die mit dem Heiligen Geist verbunden sind. Halleluja. Amen. Als wen siehst du ihn? Du singst und tanzt. Für wen hast du getanzt? Wer ist er in deinem Leben? Für wen arbeitest du in deinem Leben? Mit wem gehst du in deinem Leben? Halleluja. Amen. Wenn er wirklich dein Erlöser und Retter ist, auch wenn du schläfst, ist er dein Erlöser und dein Retter. Halleluja. Amen. Denke wirklich sehr gut darüber nach in deinem Leben. Ab heute, wenn du diesen Raum verlässt, examiniere es. Du kommst in die Kirche, du betest. Es ist sehr gut. Aber ist er wirklich auch dein Herr? Ist er wirklich dein Retter? Parce que ce total de Jésus a renvoyé foule. Weil wenn wir lesen, dann sehen wir, dass Jesus das Volk geschickt hat. Er hat das Volk. Das Volk ist zurückgekommen, aber die Jünger sind nicht mehr zurückgekommen. Weil die Jünger wussten, dass er der Erlöser und Retter ist. Alléluia. Amen. Est-ce qu'il est vraiment ton Seigneur? Ist er wirklich dein Herr? Est-ce que tu crois vraiment que Jésus est Dieu? Glaubst du wirklich daran, dass Jesus Gott ist? Est-ce que tu crois vraiment que Jésus est la parole qui est descendue du ciel? Glaubst du wirklich daran, dass Jesus das Wort ist? Est-ce que tu crois vraiment que Jésus peut faire quelque chose dans ta vie? Glaubst du wirklich daran, dass Jesus das in deinem Leben tun kann?
Parce que démon. Weil sie haben ihn auch erstmal als Dämon gesehen. Weil er über Wasser gehen konnte. Sie sagten nein. Fantôme là. Er ist einfach ein Quand Phantom. on parle de fantôme, on parle de démon. Wenn man über ein Phantom spricht, spricht man über Dämonen. Man schaut, also viele schauen sich nur Videos im Internet an und schauen nur Zeugnisse an. Eine Hexe hat dies gemacht. Nochmal bitte? Ah, okay, liest doch wirklich in der Bibel, was Jesus gemacht hat damals. Alléluia. Amen. Ich sehe manche schlafen. C'est un moment vraiment très lourd. Es ist wirklich ein schwerer Moment. Wenn ich sagen würde, wir sollen eine Debatte beginnen, dann würde keiner würde schlafen. Aber diese Sache ist nicht einfach zu verstehen. Die Person, die weiß, dass er Gottes Sohn ist oder dass er der Herr ist, derjenige, der wirklich die Revelation vom Heiligen Geist bekommen hat, er ist wirklich anders. Er ist anders. C'est l'esprit qui fait la différence. Es ist der Geist, der den Unterschied bringt. Alléluia. Même les nouvelles niveaux. C'est l'esprit qui fait la différence. Auch so wie wir hier sitzen, das ist der Geist, der so wie du Jesus siehst, so sieht derjenige, der neben dir sitzt. Alléluia. Genauso wie du ihn siehst, so sieht ihn ein anderer eben nicht. So wie du zu Jesus sprichst, so spricht auch jemand anderes zu ihm. Du musst ihn kennen, um mit ihm zu sprechen. Nimm deine Bibel. Wir werden nochmal lesen. Nimm deine Bibel. Wir sind immer noch im Buch Matthäus. 27. Matthäus 27. Matthieu 27, verset 54. Matthäus 27, Vers 54. Maman bébé a suivi sur Proverbe chapitre 30, verset 4. Und Maman bébé nimmt Sprüche 30. Proverbe 30, verset 4. Sprüche 30, Vers 4. Et Matthieu 27, verset 54. Und einmal Matthäus 27, Vers 54. Matthieu 27, 54. Les centeniers et ceux qui étaient avec lui pour garder Jésus, et a vu les tremblements de terre, et ceux qui viennent d'arriver, firent saisie d'une grande prière et dirent, assurément, cet homme était fils de Dieu. Amen. Amen. Est-ce que vous l'avez dit vraiment? Répétez, mon frère. Répétez. Les centeniers et ceux qui étaient avec lui pour garder Jésus, et a vu les tremblements de terre. Et ceux qui venaient d'arriver firent saisie d'une grande prière et dirent, assurément, cet homme était fils de Dieu. Amen. Amen. Donc, centenier Olo, Banama Kaunyo se Madame Sala. Also, seitdem alles begann, also alles was passiert ist, dass man Jesus geschlagen hat oder dass man ihn es hat nichts. Für ihn war es so, jetzt hätte man einen normalen Menschen genommen und ihn aufs Kreuz mitgenommen. Aber als dann der Erdbeben begann, hatten sie alle Angst. Sie sagten, es ist wahrlich, er ist der Sohn Gottes. Manche Menschen müssen wirklich etwas sehen in ihrem Leben, bevor sie sagen können, dass er der Sohn Gottes ist. Die Person, die noch keine Situation im Leben hatte, die wirklich sehr demotiviert hat, kann nicht sagen, dass er der Sohn Gottes ist. Und sie haben das gesehen. Ein Erdbeben hat der Boden hat sich der Sohn Gottes hat, also sein Herz hat aufgehört zu schlagen.
C'est wahrlich, er ist der Sohn Gottes. Un jour. Eines Tages. Un jour. Eines Tages. Ich weiß nicht, ob es schon passiert ist, dass du vor einem Problem warst. Wo du sagst, nein, diese Situation. Nur Jesus kann mich retten. Nur Gott. Nur Gott. Oh, mes bien-aimés. Il y a un moment où je non. Als wir den Herrn gelobt haben, dass diejenigen, die wirklich sich in dieser Situation getroffen haben. Es gibt wirklich Situationen, si man la solution est oui, es gibt eine Lösung, dass wirklich Jesus gehandelt hat. Er ist wirklich Verändere dein Leben vor dem Herrn. Soyez Seigneur et Sauveur vraiment ya final. Sehe ihn wirklich als Erlöser und Retter. Warte nicht darauf, dass ein Wunder geschieht, damit du ihn dann als Erlöser und Retter siehst. Sei nicht wieder ungläubige Thomas, dass du erstmal Beweise brauchst, um zu sehen, dass er wirklich der Sohn Gottes ist. Nimm es wirklich in dein Leben. Dass dieser Jesus, dass er wirklich dein Herr, dein Leben ist, dass er dein Gott ist, dass er dein Sauveur, dass er dein Retter ist, il est ma force, dass er deine Stärke ist, c'est lui seul Jésus. Dass es nur Jesus ist. Alléluia. Amen. Oh, ceux qui ont su avoir la vie. Wenn du es wirklich so in dein Leben nimmst, wird alles für dich nichts sein. Auch wenn deine Feinde dich auch wenn sie Pläne machen, quand tu as reçu la révélation, wenn du wirklich die Revelation hast, la révélation qui vient du trône de grâce, die Revelation, die von dem Thron der Gnade kommt, meine lieben Geschwister, die Person, die wirklich eine Revelation bekommen hat, ist anders. Also wem kann ich das sagen? Es ist ein Geheimnis. Wisst ihr, ein Geheimnis erzählt man nicht. Alléluia. Même quand on se dit ça, vous dites comme c'est mon frère. Wenn du ein Geheimnis jemandem erzählst, sagst du ihm wirklich, erzähl es niemandem. Aber ich sag dir jetzt, von meinem Freund, wenn du schon gesagt hast, für dich ist es immer noch ein Geheimnis. Aber weil es aus deinem Mund gekommen ist, et ce qui est révélé est pour nous. Ist für Gott und das, was schon an sich gekommen ist, ist für uns. Alléluia. Amen. Secret pour maman. Ein Geheimnis versteckt man. Mais celui ci est tombé, même à sa pire, mais ça c'est secret. Auch wenn du es schon erzählt hast, ist kein Geheimnis mehr. Même à sa camarade de mon grandi. Egal, ob es wirklich ein guter Freund von dir ist. Ça c'est secret. Es ist kein Geheimnis mehr. Pour Yesu tamalobaki na mutafi sai koloba yangote kesangai. Als Jesus zu dem anderen gesagt hat, sagt nicht, dass ich dich gerettet habe. Alléluia. Weil es kein Geheimnis mehr gewesen ist. Er sagt zu den Jüngern, sagt es niemandem. Sie sollen mich einfach so kennen, wie sie mich kennen. Aber ihr kennt schon die Wahrheit. Und die Person, die die Wahrheit kennt, der geht im Licht. Die Person, die die Wahrheit kennt, also die stottert nicht. Parce que la vérité c'est Jésus-Christ. Weil die Wahrheit Jesus ist. C'est lui qui est la vérité. Weil er ist die Wahrheit. Mais bien le secret. Ein Geheimnis musst du wirklich für dich behalten. Weil es wirklich ein Geheimnis ist. Ich sage euch wirklich, wenn es ein Geheimnis ist, dann behaltet es wirklich für euch. Weil wenn es wirklich egal, nur einer Person erzählt das, ist es kein Geheimnis mehr. Da gab es schon die Revelation. Es ist kein Geheimnis mehr. Und wie gesagt, dass du dir versteckt ist. Sag es dir. Dass ich der Sohn Gottes bin. Ich bin wirklich Gott. Ich komme vom Himmel. Halleluja. Amen. Wenn er der Sohn Gottes ist, ist er Gott und kommt von oben. Er sagt zu ihnen, so über die ganze Zeit, die ich mit euch gewesen bin, habt ihr nicht gewusst, dass ich Gott bin. Halleluja. Amen. Und du auch, du bist eine lange Zeit in dieser Gemeinde und du weißt nicht, dass Jesus Gott ist. Du weißt es nicht.
Aber an dem Tag, wo du es wissen musst, wird dein Leben anders sein. Es wird eine komplette Veränderung geben. Niemand wird dich irgendwie drängen, weil es wird der Geist sein. Weil du schon weißt, dass Gott ist. Die Person, die Gott ist, mein Leben. Überall, wo sie ist. Wenn sie den Mund aufmachen, die Person, die mit Gott ist, man wird sofort wissen, dass er mit Gott ist. Halleluja. Amen. Du musst nichts dafür tun. Genau, du musst nichts dafür tun. Parce que l'Esprit seul témoigne. Weil der Geist selbst wird Zeugnis. Alléluia. L'Esprit lui seul témoigne pour nous que nous sommes des enfants. Der Geist selbst wird Zeugnis darüber geben. Et si tu es un enfant de Dieu parce que tu connais Jésus très bien. Und wenn du ein Kind Gottes bist, du kannst dich nicht Kind Gottes nennen, wenn du nicht du kannst kein Kind Gottes sein, wenn du Jesus nicht kennst. Wie siehst du es? Seitdem du hierher kommst, wen suchst du? Was machst du für ihn, wenn er wirklich dein Gott ist? Alléluia. Amen. Maman, t'as ma proverbe. Tout ce qui est monté au ciel et qui en est descendu, qui a recueilli le vent dans ses mains, qui a serré les eaux dans son vêtement, qui a fait paraître les extrémités de la terre, qui est son nom et qui est le nom de son fils. Le sais-tu? Amen. Amen. Nani bwana salama kangoni sasa mwa. Wer hat das alles gemacht, was wir heute sehen? Nani asala ya mwe. Wer hat das gemacht? Oyo simba na maboko pe oyo so mwana tena sena ma. Das was du in deinen Händen hältst und das oyo so mwana na likolo pe oyo yebite nini ezali. Und das was du nur oben Nani asala ya. Wie es ist, wer hat es gemacht? Pe mwana na yuko mwana. Und wie heißt dein Sohn? Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Ina oyo bakombo ya mwana. Du solltest den Namen von Gott, qui est le chemin, la vérité et la vie. Derjenige, der wirklich der Weg ist. C'est lui qui est le maître de ta vie. Derjenige, der der Meister deines Lebens ist. Jésus-Christ de Nazareth. Jesus Christus von Nazareth. Reconnais bien, mes bien-aimés, la vie avec le Seigneur et Sauveur. Seh ihn wirklich et marche fidèlement devant Dieu. Kotala batu ne baso tamula te. Kuashi ne batu baso kuashi. Mach nicht so, wie die anderen es tun. Oyo yebi so bazana. Weil du kennst ihn und weißt, wer er ist. Amen. Amen. Acclamons Jésus. Nous allons prier. Manchmal musst du erst Dinge in deinem Leben sehen, um zu sehen, dass er wirklich der Manche müssen an einen Punkt kommen, wo sie wirklich leiden. Halleluja. Damit sie der Sohn Gottes ist. Stehe auf und du werden beten. Wir werden beten. Wir werden beten. Est-ce qu'il considère comme qui dans ta vie? Wie siehst du ihn in deinem Leben? Il est qui dans ta vie? Wer ist er in deinem Leben? Il est qui dans ta vie? Wer ist er in deinem Leben? Asana de la vie. Wer ist er in deinem Leben? Est-ce que vraiment un Seigneur? Ist er wirklich dein Herr? Et s'il est ton Seigneur, est-ce que tu écoutes vraiment la voix de Dieu? Wenn er wirklich dein Herr ist, dann hörst du auch seine Stimme. Alléluia. Amen. Senhor, seja aí. Il est Seigneur et Sauveur dans ta vie. Il est vraiment le Fils de Dieu. Si tu le considères vraiment comme le Fils de Dieu, c'est lui qui est descendu du ciel. C'est lui qui a la clé de te permettre.
Jésus, Pierre a reçu la révélation. Ce n'était pas par son intelligence, ni par sa sagesse, mais c'est par le Saint-Esprit qui a reçu la révélation que Jésus est Seigneur. Que Jésus est Seigneur. Jésus est Seigneur. Nous voulons élever ce Jésus-là qui est le Seigneur. Nous voulons élever Jésus qui est le Seigneur. Élève Jésus qui est le Seigneur. Rien ne peut se faire dans ta vie si Jésus ne dit quelque chose. Rien ne peut changer dans ta vie si Jésus ne dit pas quelque chose. Parce qu'il est Seigneur. Oh, il est Seigneur. Il est Seigneur. Le Seigneur a dit la terre est tremblée parce qu'il est Seigneur. Il a dit réellement cet homme est le Fils de Dieu. Réellement il est le Fils de Dieu. Oh, alléluia. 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 Capable de faire quelque chose, capable de changer la vie des gens. Oh, il a marché sur les eaux. On doit considérer comme fantôme. Aïe, pour lui, maman, il est fantôme là pour t'amener là-bas. Jésus. Alléluia.
Hallelujah.